Lustige Witze in 3, 2, 1, los! Als gesundheitsbewusster Alkoholiker trinke ich natürlich nur 40%igen Vollkorn. Wenn man statt Kalorien Leckerpunkte sagt, klingt das direkt viel schöner. In der Hölle ist jeden Tag Montag. Ein schöner Tag, um in den Garten zu gehen, um auf alle Stellen zu zeigen, an denen mal wieder etwas gemacht werden müsste. Ich brauche keinen Vollmond, um beschissen zu schlafen. Ich benutze gerne Fremdwörter, die ich nicht kenne, um adipös zu wirken. Auf dem Mars suchen wir nach Bakterien. Auf der Erde rotten wir die Wale aus. Ich war zwei Wochen lang auf Diät und das Einzige, was ich verloren habe, waren 14 Tage. Ich habe ein Tattoos von Moses auf dem Arsch, wie er das mehr teilt. Darf eigentlich jemand, der Moses heißt, bei Ebay mehr als 10 Gebote abgeben? Warum heißt es eigentlich Hund einleihen und nicht einfach nur andocken? Chuck Norris kann den Lichtschalter so genau auf die Mitte legen, dass das Licht nicht weiß, ob es an- oder ausgehen soll. Katzen wollen den Bart von Chuck Norris streicheln. Wusste lange nicht, wie man sich in der Nachbarschaft Zucker leiht. Habe zum Glück auf YouPorn ein ganz tolles Tutorial gefunden. Bin heute geblitzt worden. Ich dachte zuerst, ich hätte eine Idee. Bei der McDonalds-Werbung können plötzlich alle Angestellten Deutsch reden. Gestern im Park hat mir ein japanisches Paar eine Spiegelreflexkamera geschenkt. Den Rest habe ich leider nicht verstanden. Ist Ben stiller als Til Schweiger? Ich finde ja, Bier kann man zu allem tragen. Eine Frau ohne Mann ist wie ein Fisch ohne Fahrrad. Man sollte in weiblicher Begleitung und nicht in weiblicher Bekleidung kommen. Schlimmster Betriebsausflug ever. Ich habe ein Buch über das Verdauungssystem gelesen. Das Ende war scheiße. Musste pissen. Habe stattdessen geschissen. Hätte ich mich mal hingesetzt. Ich rasiere jeden Morgen den Typen im Spiegel, auch wenn ich nicht weiß, wer das sein soll. Aus unserer Reihe Englisch für Fortgeschrittene. Door Wrestling. Thüringen. Bist du bekloppt und nicht Plamplam? Dann abonniere Master Jam.